Eine Rosengnospe war sie, für die mein Herz so glühte. Doch sie wuchs und wunderbar schoss sie auf in voller Blüte. War die schönste Rose im Land und ich wollte die Rose brechen. Doch sie wusste mich bekannt, mit den Dornen vorzustechen. Jetzt, wo sie verwelkt, zerfetzt und verklatscht von Wind und Regen, Liebster Heinrich, bin ich jetzt. Lieben, kommen sie mir entgegen. Heinrich hinten, Heinrich vorn, klingt es jetzt mit süßen Tönen. Ptsicht mich jetzt etwa in Dorn, ist es an den Kinderschönen. Allzu hart die Borsten sind, die des Kindes wärtzen zieren. Geh ins Kloster, liebes Kind, oder lasse dich rasieren.